Füße schwitzen insbesondere dann, wenn man minderwertige Qualität an Futtermaterialien im Schuh hat. Wenn es ein billiges Material verwendet wird, schwitzt der Fuß eher darin. Auch Reibung ist hierbei ein wichtiger Punkt, denn wenn mein Schuh nicht optimal passt, dann entsteht Reibung und dadurch schwitzen die Füße. Des Weiteren ist die Wahl der Socken entscheidend. Baumwollsocken sind hier nicht angemessen. Wollsocken oder ein Mischgewebe ist hier besser. Baumwolle speichert die Feuchtigkeit, bis sie gesättigt ist, gibt die dann schlagartig ab und dann ist der Fuß feucht und das Funktionsfutter schafft es nicht mehr, diese Menge an Feuchtigkeit zu transportieren. Dadurch entstehen also sehr häufig feuchte Füße. Nee, schon wieder ein Outtake. Blöd.